Eiswürfel I-Ocker mit 250 ml Wasser in einen Topf, E-E und aufkochen, bis sich der Zucker Zähöst hat. Den Sirup dann von Herd in und auskühlen lassen. Unterstrich E-Imbeeren waschen und trocken dann mit dem Stabmixer pürieren, unterstrich E-E kein feines Sieb streichen. L-Sirup mit Zitronensaft und Hirn unterstrich E-R in eine Karaffe geben und ver- bis zum Servieren kalt stellen. Karaffeninhalt mit gekühltem Meerwasser aufgießen und die Limonade Minus Minus 1 Irrfeln und frischen Himbeeren